Dass eine Nagelspitze nicht immer nur weiß sein muss, ist nichts Neues. Hast du sie aber schon mal mit bunten Farben designt? Ich zeige dir jetzt, wie schön das aussieht. Zuerst trägst du das Jolifine Laveni Shellac Rubber Gel Clear in einer dünnen Schicht als Grundierung auf deinen vorbereiteten und verlängerten Nagel auf. Das Rubber Gel härtet in nur 30 Sekunden im Dual UVA LED Lichthärtungsgerät aus. Anschließend überziehst du den Nagel mit dem Jolifine Laveni French Gel Baby Boomer intensiv. Lass dann wieder aushärten und modelliere deinen Aufbau mit dem Tixotrop Fiberglas Gel Milky White. Nach erneutem Aushärten entfernst du die Schwitzschicht und feilst den Nagel in Form. Nachdem du den Feilstaub gründlich abgebürstet hast, trägst du eine dünne Schicht von dem Glossy Versiegelungsgel ohne Schwitzschicht Milky White auf. Lass wieder aushärten und ziehe nacheinander die verschiedenen Pastellfarben der Jolifine Laveni Shellac Fineliner in leicht geschwungenen Linien über die Nagelspitze. Nach jeder Linie solltest du kurz aushärten lassen, damit die Farben nicht ineinander verlaufen. Bei der letzten Farbe streust du vor dem Aushärten etwas von dem Mermaid Glimmer Grob Gold ein. Lass danach wieder aushärten und entferne die überschüssigen Pigmente einfach mit einem Fächerpinsel. Nach Belieben kannst du die Linien jetzt noch mit einer weiteren Farbe versehen. Dann lässt du ein letztes Mal aushärten und pflegst die Nagelhaut anschließend noch mit einem duftenden Nagelöl. Was hältst du von diesem zartbunten Look? Ich wünsche dir ganz viel Spaß beim Ausprobieren. Bis bald, deine Anna. Pretty Nail Shop. Jedes Mal ein Päckchen Glück.